Wusstest du, dass sie so laut werden können? Nö, keine Ahnung. Ja, guck mal da hinten. Es ist Ja, Japan. Ja, wir haben selber eine Schildkröte. Ist eigentlich nicht kinderfrei hier, du. Erster Bach. So zensiert Schild. Boah, das ist ein komischer Fahrschild. ja. Das nehme ich jetzt aber nicht auf. Ey, man kippt die noch um. Das muss mal bei YouTube reinstellen. Wenn die alle so verarschen, ey. Findest du Aber es gerade? ist voll Oder selten. fotografierst du? Nee, ich